Pudelskern Verrückt vollkommen, am Ende sind wir vollkommen, verliebt, blind, taub und leer wie die Träne. Verrückt stehen wir in einem Wirbelsturm, verstehen nicht, was uns bestimmt. Über Hirn und Haut kommt Licht zwischen die Beine ins Gästebuch des Nichts. Am Ende sind wir vollkommen verrückt. Helle Himmel, Blut und Feuer, das Licht der Stunde, hell strahlst du mit diesen Augen, als kämen wir zu Unzeit verwunschen ins Glück, als wäre ich aus einer anderen Hölle. Nahe am Abgrund Ich ging in dir als Staubkorn nieder, Sternenstaub, beseelt. Vor deinen Augen pochte die Zeittür. Ich drehte durch die Geschichte der Herzkammer, Lustschleuder am Rande der Vernunft, nahe am Abgrund. Begrab mich An der Biegung des Satzes unter dem Wortstein Verstreut meine Asche im Namen der Leerzeile Liebe, Lust und Leidenschaft Sagt, dass ich es war In den Fängen, im Dickicht der Disteln Sagt, dass ich es war Geteilte Lippen Es war ein Blütenfeld Du sagtest, schau Wie schön das ist Ein Marienkäfer flog von deinem Finger Wir waren die Welt Die Welt war in uns Im Kuss traf sich der Kosmos Gott und die Göttin wir Teilten uns die Arbeit der Schöpfung Die verbleibende Zeit Im Grunde Teilte sich der Himmel Zwischen deinen Lippen Verweile doch Du bist so schön, Augenblick Aus Lippenbrüsten in glänzenden Augen spiegelt sich der Geist An Wintern zähle ich die Sekunden des Lichtkörpers Strahle ab Wie ein Kind freue ich mich über dein Lächeln Dein Dasein Hier In diesem Augenblick Nimm mich Über den Horizont Den Denkgeist Komm Jetzt wollen wir jenseits der Linsentrübung hell sein Nimm meine Hand Die bereits das Nichts bewohnt Die Rede von niemand Nimm meinen Körper Der von Beginn durchs Dunkel wanderte Diesen Seelen stumpf Den Kindskopf Alles Nimm mich zur Unzeit Mit Narben und Wunden Den Tod, der mich bewohnt Und tiefster Stille Und tiefster Stille